Den Himmel verwildert der Sturm, voll Wolken grau, Das Feld ist dunkel am Tag, mein Sinn. In der gebauten Natur geh' ich allein, Und den Wald schüttelt er, wie meine Fäuste Möchten die steife Welt. Einmal lebte ich so freudig mit den Genossen, Gebraucht zu ändern Flüsse und Städte allmählich und die ich brauchte. Auf die Wiese schwärzer Tritt, lieber Fluss, Schlage wie einst einem anderen hier die Worte aus meiner Brust. Und ich kannte sie lange, die Tage, füllte Arbeit zum Rand, In die Nacht ging das laute Gespräch. Aufwälze, Fluss, den dunklen Grund, Ich kann nicht leben ohne die Freunde, Und lebe und lebe hin. Und nicht langt mir, nicht ruhig macht nun der eine mich, Nicht glücklich kann ich verschließen, Mich mit ihm vor der Welt. Bäume dich in den befestigten Ufern, Reiß dich los, Flüsschen, Gib so, gib den Gefühlen deinen Raum, Zu den verstreuten Tätigen, Gefährten, Wer es auch sei, muss ich kommen, Und nie verlassen den großen Kreis. Und was ich beginne, mit ihnen bin ich erst ich, Und kann leben und fühle wieder Mich selber in meiner Brust.